Band läuft. Guck mal, was für Bewegung hier reinkommt. Los, rennt ihr Schweine! Los! Was für eine Bewegung das ist alles. Wasser ist kein Feind. Ist Feindkontakt vorne? Der linke Eingang höchstens oder da mittig. Nee, zum Rausschießen. Sonst wissen sie, dass wir rausfallen. Genau, vor dir, gell? 12 Uhr. 12 Uhr ist ja hinter den zwei Traktorreifen, gell? Ist einer. Ed! Fuck! Fuck, fuck, fuck. Ich gehe einfach oben rum. War Versuch wert. Scheiß drauf. Auf dem Wald. Ja, Rauchgranate, los! Das ist unsere Deckung, los!
bin's. Weg ist. Aber okay, ich bin auch raus. Hallo! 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 Ey, hammergeil! Hammergeil! Ey, ja! Ich voll... Ja Mann, ich hab's auf Cam. Hallo, schieß nicht direkt aus der Nähe, okay? Sag lieber Peng. Sag lieber Peng, ohne Scheiß, wenn es zu nah ist. Oben links ist einer, oder? Leute sind noch im Haus. Hey, der Gucci, MG. Oh. Ja, ohne Scheiß. Hallo. Komm, jetzt will ich alle rennen sehen. Sehr gut. Ja, so geht's doch. Ja? 6. Ich versuche noch mehr zu kommen. Pass auf, dass sich keiner vom Fenster hinter dir erwischt, okay? Nicht, dass ich von da hochschießen. Okay. Nee, nein. Ist egal, bleib halt. Ist doch wurscht. Abpraller. Sind noch welche von uns im Haus? Gut. Vorsicht! Und so. Hä? Ist keiner mehr oben.
die sollen auch den Wald mal unter Beschuss nehmen. Habt ihr da in der Ecke noch welche? Rauskommen! Die sind wieder an der Ecke! Gut, Deckschuss raus! Kommt an die Ecke! Da sind wieder noch zwei! Einer noch ans andere Fenster! An der Hausecke, also zwei habe ich raus, aber einer ist noch auf jeden Fall da. Die versuchen immer da an die Hausecke zu kommen. Theoretisch können die durch den Spalt am Fenster auch schießen. Man muss sich nur hochziehen, dann kann man durch den Spalt auch hochschießen, da muss ich aufpassen. Also mal geladen. Ja, für... Also auf einer Häuserecke müsste noch einer mindestens sein. Komm, alle. Alle übers Fenster, kriegen sie sich mit. Komm, ein bisschen Sport. Kommt, alle mit. Zack, zack. Wir wollen vorankommen. Komm, alle mit. Zack, zack. Nur die Raucher und die, wo was zum Nachladen haben, bleiben hier. Also, einer muss hier bleiben für unseren Spawnpunkt bewachen. Wir müssen versuchen hochzukommen. Vorsicht! Komm ran! Shit, ein Arsch kommt raus. Siehst du jemand? Ja, jetzt! Der hat die Hand oben. Stopp, der hat die Hand oben. Aber der andere links daneben nicht, oder? Hast du die Hand oben? Beide, ja gut, Vorsicht, Vorsicht, weiter ran! Shit, die rennen zurück, Was für Rückzug, Mann? Wollt ihr mich verarschen? Butcher! Mann! Vorsicht!